All mein Gedanken, mein Herz und mein Sinn, da wo die Liebste ist, wandern sie hin. Gehen ihres Weges trotz Mauer und Tor, da hält kein Riegel, kein Graben nicht vor. Gehen wie die Vögeleine hoch durch die Wucht, raufen kein Brücken über Wasser und Plucht. Finden das Stilzlein und finden das Haus, finden wir Fenster aus allen heraus. Und klopfen und rufen, mach auf, lass uns ein, wir kommen vom Liebsten und grüßen dich ein. Wir kommen vom Liebsten und grüßen dich fein. Mach auf, mach auf, lass uns ein. Du meines Herzens, grünen Wein, du bist von lautrem Golden. Wenn andere da lieben sein, dann bist du noch viel leute. Die anderen tun so gern gescheut, du bist gar sanft und still. Die anderen suchen Lieb und Gunst mit tausend falschen Worten. Du, ohne Mund und Augenkunst, bist wir von allen Orten. Du bist als wie die Ros im Wald, sie weiß nichts von ihrer Blüte. Doch jedem, der vorüberweilt, erfreut sie das Gemüte. Ach, lieb, ich muss nun scheiden. Gebe Berg und Tal, die Erlen und die Weiden, die weiden all zum Mal. Sie sahen so oft uns wandern zusammen an Baches Rand. Das eine um den Andern geht über deren Verstand. Die Erlen und die Weiden, die weiden, verschmerzt in Tränen stehn. Nun denkt, wie's uns beiden erst muss zu Herzen gehen. Ach, weh, mir unglückhaften Mann, dass ich Geld und Gut nicht habe. Sonst schwank ich gleich die Schimmel an und führ zu dir, zu dir im Trabe. Ich putzte sie mit Schellen aus, dass du mich hörst von Weitem. Ich steckte einen großen Rosenstrauß an meine linke Seite und käme ich an dein kleines Haus. Ich steckte mich mit Schellen, da gucktest du zum Fensternaus. Was willst du, täts du fragen? Was soll der große Rosenstrauß, die Schimmel an dem Wagen? Ich will, ich rief, ich komm heraus. Dort hättest du nimmer fragen. Nun, Vater, Mutter, seht sie an und küsst sie rach zum Scheide. Weil ich nicht locker warte kann, meine Schimmel muss nicht leiden. Ach, weh, mir unglückhafte Mann, dass ich Geld und Gut nicht habe. schlafen wir, Untertitelung des ZDF, 2020 Die Frauen sind oft freund und still, wo wir ungebärdigt toben. Und wenn sich eine stärken will, dann blickt sie stumm nach oben. Die Kraft und Stärke ist gering, ein Lüftchen kann sie knicken. Doch ist sein eigenes, starkes Ding, wenn sie den Himmel blicken. Oft hab ich selbst mit aufgesehen, sah die Mutter so nach oben. Ich sah nur graue Wolken gehen und blaue Luft erbroben. Sie aber, wenn sie die Lieder sah, war voller Kraft und offen. Mir ist die Frauen hier und da sie doch den Himmel offen. Kornblumen Dann nenn ich die Gestalten, die mirren. Mit den blauen Augen, die anspruchslos in stillem Halten Den Tau des Friedens, den sie saugen aus ihren eigenen klaren Seelen. Mit Teilen allem, dem sie nahm bewusstlos, der Gefühlsjuwelen, die sie voll Himmels Hand empfangen. Dir wird so froh in ihrer Nähe, als gingst du durch ein Saatgefilde, Durch das der Hauch des Abends wiehe, Voll frommen Friedens und voll milde, Voll frommen Friedens und voll milde. Und blumen sind die Runden, rotblutigen Gesunden, Die Sommersprossgebraunten, die immer froh gelanden, Kreuzbraben, Kreuzfideen, Tanzen die immer müden Seelen, Die unterm Lachen weinen Und nur geboren scheinen, die Kornglumen zu wecken Und dennoch auf Verschecken die weichten, besten Herzen Im Schlinggewächs von Scherzen Die man als Gott mit Küssen ersticken würde müssen Wär man nicht immer bange, umarmest du die Range Sie springt ein voller Brande, auf, flammet auseinander Aber hier fäunnen ich jede Mädchen Mit den sauften Worten, mit dem Haar, dem schlichten, hellen Und den leisgewölften Braun, mit den braunen, Seelenvollen Rehenaugen, die in Tränen stehen so oft In ihren Tränen gerade sind unwiderstehlich Ohne Kraft und Selbstgefühl Schmucklos mit herborgener Blüte Doch mit unerschöpflich tiefer Treue inniger Empfindung Können sie mit eigener Triebkraft Nie sie schieben aus den Wurzeln Sind geboren sich zu ranken Liebend um ein ander Leben An der ersten Liebumrankung Hängt ihr ganzes Lebensschicksal Denn sie zählen zu den seltenen Blumen Die nur einmal blühen Die nur einmal blühen Kennst du die Blume? Die Märchenhafte Sagen gefeierte Wasserrose Sie wiegt auf ätherischen Schlanken Schaffte das durchsichtige Haupt Das Farbenlose Sie blüht auf schilfigem Teich Im Heine gehütet vom Schwan Derum kreiset sie einsam Sie erschließt sich nur dem Mondenscheine Mit dem ihr der silberne Schimmer Gemeinsam So blüht sie die zauberische Schwester der Sterne Umschwärmt von der träumerisch dunklen Valäne Die am Rande des Teich sich sehnet von Ferne Und sie nimmer erreicht Wie sehr sie sich sehnet Wasserrose So nenn ich die schlanke Nachtlock gemeint Alabastorn von Fange In dem Auge Der ane betiefe Gedanke Als sei sie ein Geist Und auf Erden gefangen Wenn sie spricht Ist's wie silbernes Vogelrauschen Wenn sie schweigt Ist's die ahnende Stille der Mondnacht Sie scheint mit den Sternen Blicke zu tauschen Deren Sprache die gleiche Natur sie gefunden macht Du kannst nie ermöden Ins Auge ihr zu schauen Dass die Seine lange Wimpern umsäumt hast Und du glaubst Wie bezaubert Von seligem Graun Was je die Romantik Von ehren betrieben Untertitelung des ZDF, 2020